In einer sagenumwobenen Zeit. Yang Hu, kämpfe für das Gute, vernichte das Böse. Ich gelobe es. Erhielt er seinen Auftrag. Doch die Mächte des Bösen waren ihm überlegen. Du versagst. Dein Herz ist unruhig. Auch wenn du sie liebst, musst du sie töten. Du hast dich unseren Willen zu unterwerfen. Denn Liebe ist stärker als Gehorsam. Und kann zum Tode führen. Yang Hu. Between Love and Glory. Das war die Mäste. Das war's. Vielen Dank.